Wegen der Wespe, ne? Fehlt bloß noch, dass du schnatterst. Hör auf. Nie, dass du ich will nie, dass du dir weh tust. Hör mal auf. Ja, so ist fein. Ich will die Wespe haben. Schnatter mal. Schnatter mal. Nee, singst du bloß ein Lied? Ja, habt ihr das gesehen, wie die schnattert? Klappert mit den Zähnen. Nie auf die Blumen. Nie auf die Blumen. Sonst haben die Blümchen dann morgen aber, ne? Das wollen wir nie. Ja, dort oben ist die Wespe. Mal gucken, wenn ich die kriege, dann erschlage ich die. Aber du darfst die nie haben. Ja, klappern wir mit den Zähnen. Zeig mal, wie schön du das kannst mit deinen Zähnen klappern. Schnatter mal. Nee, kannst bloß jammern. Ja, kannst du bloß jammern. Nee, geh mal jetzt von die Pflanzen runter. Geh mal von die Pflanzen runter. Ja, willst du die Fliegenklatsche haben und dann die Wespe umbringen oder was? Du kommst nie bis hoch. Die ist ganz da oben. Ja, du siehst die, aber dort kommst du nie hin. Lass mal, kleiner Jäger. Ne, geh mal von der Pflanze jetzt. Geh mal von der Pflanze. So. Ich dachte, du zeigst das nochmal. Ja, jetzt hast du fein geschnattert. Ja. Die Wespe holt trotzdem ich. Ja, ist meine Wespe. Schnatter nochmal. Na, da draußen sind auch Tiere, ne? Ich dachte, du hast die Wespe vergessen. Wie so einfach war das nie mit der Wespe vergessen, ne? Oh, lass meine Pflanzen leben. Lass mal meine Pflanzen leben. Warte mal, ich mache es mal aus.